Hier seht ihr die traumhafte Poollandschaft im Spice Hotel. Wahnsinn, die ist riesig groß. Es gibt hier jede Menge liegen, wo ihr anschauen könnt. Hier gibt es dann auch einen Springbrunnen. Im Moment im Winter ist der große Pool, hat sich nicht kalt. Hier habt ihr eine Poolbar, wo ihr hingehen könnt und hier hinten ist das Theater, wo abends dann die Shows sind.